Wir müssen jetzt eine Rettungsaktion durchführen. Silvi saß hier am Schreibtisch, hörte ein Kratzen im Schornstein und das war gestern Abend. Jetzt komme ich gerade von der Kirche wieder und sie sagt, das kratzt immer noch im Schornstein. Das war gestern früh. Gestern früh. Leute, und ich habe gerade schon mal reingelugt. Ein Waldkauz hat sich dort verirrt im Schornstein. Ist oben reingefallen, runtergerutscht und liegt da unten drin. Ich muss mich jetzt also richtig ein bisschen schützen. Ich weiß nicht, ob die auch beißen und kratzen können. Leute, Nee, die werden froh sein, dass du sie rettest, haha. den Waldkauz da jetzt rausholen. Warte. Oh, siehst du? Augenblick. Warte mal, ich brauche die Lampe. Wo ist die Taschenlampe? Augenblick. Die kann man gleich ein bisschen leuchten. Hier, du musst aber leuchten, bitte. Du musst darauf drücken, auf den Knopf. Ich weiß. So. Damit er die Äuglein zeigt. Da ist er. Oh, total schwarz. Okay. Achtung, jetzt muss ich ihn versuchen auszukriegen. Er wird sich wahrscheinlich wehren, weil er denkt, ich will ihn umbringen. Hast du denn? Kratzt doch schon. Hab ich Ja. gesagt. Ich habe den Waldkauz her. Oh, Jesus Maria. Der ist ganz schön groß. Eine Eule, die ist wahrscheinlich schon etwas benommen. Lass mich so, ich gehe jetzt runter. Schaut her, eine Eule. Oh, die beißt nicht gerade in den Finger. Hab ich gesagt. Aber Deswegen. ich habe dicke Handschuhe an. Sie beißt gerade, ich werde sie jetzt runterbringen. Ach, wie süß, guck mal. Geh auf die Terrasse und schmeiß die da einfach. Sie schmeißen, hier wird nichts geschmissen. Nicht schmeißen, in die Freiheit einfach lassen. Nein, ist noch warten. Schatz, und wenn der Ramses draufkommt? Nein, kann man das. Den werden wir jetzt nicht wegbringen. Die Ärmste, die freut sich, dass sie da in. Aber sie kann auch noch Warte. fliegen. Ja, sie beißt permanent. So, Warte. Ich sehe doch gar nichts, meine Wäsche. Und da geht sie. Jo. In die Freiheit. Super, wir sind glücklich.